Der Ort Lindo gehört zu der Gemeinde Großmelzo in der mecklenburgischen Seenplatte. Die evangelische Dorfkirche Lindo ist eine von 17 weiteren Kirchen der evangelisch-lutherischen Petruskirchengemeinde Woldig. Die Kirche selbst ist eine gotische Feldsteinkirche mit Bau aus dem 13. Jahrhundert. Ein ursprünglich vorhandener Turmaufsatz aus Fachwerk wurde nach Baufälligkeit 1971 abgetragen. So gilt die Dorfkirche heute als turmlos. Seitdem ist die Kirche mit einem durchgängigen Satteldach gedeckt. Die Fenster wurden neugotisch verändert mit spitzbügigen, mehrfach gestuften Laibungen. Musik Musik Untertitelung des ZDF, 2020 Im Inneren der Kirche ist ein fein gearbeiteter Schnitzaltar vom Ende des 15. Jahrhunderts, der im Schrein eine Madonna mit Engeln und Mariensymbolen zeigt. Auf den Flügelinnenseiten sind die Apostel als Figuren dargestellt. Auf den Außenseiten sind vier gemalte Szenen aus dem Marienleben zu sehen. Untertitelung des ZDF, 2020 Untertitelung des ZDF, 2020 Die Kanzel und der Schalldecke wurden 1617 geschaffen und sind mit reichem Schnitzwerk sowie Reliefdarstellungen der vier Evangelisten Johannes des Täufers, des Petrus und des Paulus ausgestattet. Der Korb wird von Mose und Engelfiguren getragen. An der Tür sind Fides und Spes im Gemälde dargestellt. Im Tympanon die Wappen von Mecklenburg und Schwerin. Im Tympanon die Wappen von Mecklenburg und Schwerin Die Orgel ist ein Werk von Ernst Sauer aus dem Jahr 1859. 2006 wurde die Orgel von Alexander Schuke aus Potsdam restauriert. Eine der beiden Glocken stammt aus dem Jahr 1402, die andere wurde 1611 von Rolof Klassen aus Stettin gegossen. Deine Glocken